Die Andacht zum Tag aus den Kirchengemeinden rund um Grünstadt und Bad Dürkheim. Ich bin der gute Hirte. Ich kenne die, die zu mir gehören, und die, die zu mir gehören, kennen mich. Guten Tag, hier spricht Dorothee Gottschalk aus Grünstadt. Wir waren dieses Jahr mit dem Fahrrad in Urlaub. Da hatte ich alle Zeit zum Schauen. Nicht nur die schönen Gegenden konnte ich bewundern, nein, es boten sich auch so idyllische Anblicke wie die einer Schafherde, die friedlich auf einer Wiese graste. Ein Foto wert. Solche Bilder genieße ich. Auch wenn ich zugeben muss, dass mich dieses Bild in der Bibel lange Zeit irritiert hat. Ich als Schaf. Weder bin ich so schreckhaft, noch kopflos, noch so dämlich wie eines von ihnen. Aber darum geht es in dem Bild des Hirten mit seinen Schafen ja gar nicht. Es geht nicht darum, wer ich bin. Es geht darum, wer Gott ist. Und da bietet das gewählte Bild doch Qualitäten. Gott ist ein Sorgender, ein Heilender, ein Beschützer und Vorausschauender, ein Gute-Worte-Sagender und Futterbereitsteller, ein Sich-Auskenner, ein Frisches-Wasser-Finder, ein Suchender und Findender, ein Auf-dem-Arm-Tragender, ein Liebkosender, ein um mich und meine Bedürfnisse Wissender, ein Ermöglicher, ein, na, welche Eigenschaft eines guten Hirten kommt Ihnen denn in den Sinn? Und wenn ich nun das Bild betrachte, dann fühle ich mich, wow, das ist er alles für mich und sogar noch mehr. Denn seine Worte sind keine leeren Versprechen. Er hält sie. Er steht für mich und mein Leben mit dem Seinen ein. Also, wenn das kein Grund ist, doch ein Schaf in dieser Herde sein zu wollen, dann weiß ich auch nicht. Und ich stimme ein in das Gebet des Psalmisten. Der Herr ist mein Hirte. Nichts wird mir fehlen. Er lässt mich lagern auf grünen Auen und führt mich zum Ruheplatz am Wasser. Meine Lebenskraft bringt er zurück. Er führt mich auf Pfaden der Gerechtigkeit, getreu seinem Namen. Auch wenn ich gehe im finsteren Tal, ich fürchte kein Unheil. Denn du bist bei mir. Dein Stock und dein Stab, sie trösten mich. Du deckst mir den Tisch vor den Augen meiner Feinde. Du hast mein Haupt mit Öl gesalbt, übervoll ist mein Becher. Ja, Güte und Huld werden mir folgen mein Leben lang, und heimkehren werde ich ins Haus des Herrn für lange Zeiten. Fühlen wir uns gesegnet von unserem guten Hirten. Der Herr segne und behüte uns. Er lasse sein Angesicht über uns leuchten und sei uns gnädig. Der Herr erhebe sein Angesicht auf uns und schenke uns seinen Frieden. Amen.